Das ist mal ein Shirt ohne Schnickschnack. Finde ich sehr schön. Hier steht kleine Schriftzug nur. Makia aus Finnland. Klamottenlabel. Da ist ein Anker drauf. Ein solides Signal an deiner Umwelt. Zeitloses Design. Sollte in keinem Kleiderschrank fehlen. Gibt's das noch im Weiß? Ne, ne? Gibt noch Schwarz. Sollte in keinem Kleiderschrank fehlen. Der Makia Anker. Wirferde, ein fehl öistant von entries und sie einen Schwarz. Dann haben wir comin' Aber noch ab Grade insgesamt? Auf Blei habe sie geschenkt. Deixa frei woanders zu Ammann! Vielen Dank.